Hey Leute, hier ist wieder euer RottenBunnyCopsLP und ich let's playe für euch heute das Spiel Slender. Das ist ein Horror-Game, wo man acht Zettel einsammeln muss. Und je mehr Zettel man einsammelt, desto schlimmer wird das Spiel. So, jetzt geht's los hier. Ich hab voll Angst vor dem Slenderman. Das ist die gruseligste Figur im Spiel. Das ist so einer mit weißem Kopf und ohne Gesicht. So, hier haben wir auch schon den ersten Zettel. Den sammeln wir gleich mal ein. Wir müssen, wie gesagt, acht Stück davon finden. Oh Gott, das war der Slenderman. Wir dürfen ihn nicht angucken. Wir müssen einfach weitergehen und noch einen Zettel suchen. Noch einen Zettel. Oh nein, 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 nein. Das wird noch viel schlimmer. Oh Gott, nein. Oh Gott, nein. Der Zettel, der Zettel. Das ist ja Slenderman. Das ist ja gar nichts Slenderman. Geh weg. So was. Okay, Mann, das Spiel ist echt gruselig bis jetzt. Oh, da ist ja noch ein Zettel. Da steht Help Me drauf. Scheiße. Leute, ich hab Angst, was ist hinter der Tür. Oh Gott, ich mach jetzt auf. Moment mal. Das ist Treppengeländer, man. So ein Scheiß, ey. Wahrscheinlich müssen wir mehr Zettel finden. Wo könnte noch einer... Da ist noch einer. Hm, den sammle ich mal ein. Don't look. Natürlich guck ich trotzdem. Was ist da noch ein Zettel? Was soll das denn sein? Das verstehe ich nicht. Was bedeutet... Ah! Ah Gott! Ah! Ah, hör auf mich zu blenden. Du Arsch! Verdammt! Au! Das... Ah Gott! Das war Blenderman. Ich sag ja, das Spiel wird immer schlimmer. Okay, gehen wir mal hier rein. Oh Gott, da liegt noch ein Zettel. Das ist der vorletzte Zettel. Was... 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 Das... Das ist... Wäscheständer, man. Okay. Mann, das Spiel ist echt abgefuckt. Oh Gott, da... Da liegt der letzte Zettel. Gleich hab ich's beendet. Was... Was... Oh, Geier ist ja eigentlich laut. Was ist denn... Oh Gott! Oh Mann, ist das Spiel gruselig. Tja, bis es aussieht, hab ich das Slenderman am Ende doch gekriegt. Tschüss, euer RottenPonyCops LP.